Scheitern ist Scheiße, doch die Scheiße am Scheitern ist nicht SZ statt dem T oder T statt SZ. Scheitern ist komplett hart und Scheiße ist weich. Manche scheitern beim Scheißen, manche scheißen sich gleich in die Hose beim Scheitern. Und das stinkt dann nach Pech, weil Scheiße riecht schlecht. Ich bin einig, ich bin einig, ich bin einig.